Es spricht der Roland zu Bremen. Joachim Ringelnatz, Armkreuzchen, ein sauer Ampfer auf dem Damm, stand zwischen Bahn geleisen, machte vor jedem D-Zug stramm, sah viele Menschen reisen und stand verstaubt und schluckte Qualen, schwindsüchtig und verloren. Ein armes Kraut, ein schwacher Halm, mit Augen, Herz und Ohren, sah Züge schwinden, Züge nahen, der arme Sauer Ampfer, sah Eisenbahn um Eisenbahn, sah niemals einen Dampfer. Musik Musik Musik